Willkommen zu einer neuen Folge von unserem Let's Play Together Minecraft. Wir haben heute drei Gäste bei uns. Der Snake 19, der Propzella und der Fambo 8089 und der Stufe 1000, der auch nicht viel mehr sagt als die anderen. Hallo. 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 Also da, der Snake kann sich mal vorstellen. Also ich heiße Kevin. Bin 16 und ja, wohne in der Schweiz. Also das ist jetzt der Snake gewesen. Jetzt wisst ihr von der Stimme her, wer das ist. Der mit dem linken Skin. Das ist der, der keinen Skin hat. Das ist der. Der Cooli. Nein, ich bin der Abel. Ich bin auch in der Schweiz, auch 16 und ich bin Spanier. Okay. Ja. Und da noch der letzte. Ich bin der Michi, ich bin 15 und komme aus der Schweiz. Zum Zufall. Da. Zufällig sind alle aus der Schweiz. Ja. Krass. Okay, jetzt, wir haben uns gedacht für die Folge, Sie drei dürfen jetzt einfach mal da hinten unsere Landschaft ein bisschen verschönern. Wir spielen ganz normal. Okay, sie reden wahrscheinlich auch noch dazu und so, aber wir spielen selber für uns, die Stufe und ich. Und am Schluss von der Folge gehen wir schauen, was sie gemacht haben. Und genau, wir nehmen das Video jetzt über das Teamspeak auf, mal schauen, ob es viel schlechter wird von der Soundqualität, aber ja. Ja, und ihr könnt sonst auch reden und nicht schreiben, aber das kommt eigentlich nicht so Aha. drauf an. Also ich kann nur sagen, ich stehe auf der Abel. Heißt so, ja. Ja, gut. Ja. Also, Ein sexy Typ. Wir können mal zurück und schauen ein bisschen und tschüss. Genau. Wir sehen uns dann am Schluss wieder. Hast du noch Zeit? Schaut. Hey Abel. Penis. Was ist? Oh. Das ist gut. Hey Abel, Was ist? Was hast du vor? Weiß nicht, vielleicht auch etwas für Penis. Okay, also. Nein. Okay. Also fangen wir an. Hast du mich eigentlich auch lauter gestellt als die anderen? Was? Nein? Okay, ich habe dich nämlich lauter gestellt einfach. Ich habe da einfach eine neue Schallplatte. Was ist das für eine? Hast du jetzt aber die andere nicht da? Jetzt habe ich die anderen tun. Nein! Aber du machst jetzt echt noch keinen Kampfshot, oder? Okay. Du sie in die Kiste rein dazu. Weißt du was? Was wollen wir überhaupt machen? Wir könnten mal wieder aufräumen, schau mal unser Zeug an. Oh shit. Also, ich nehme mal alle Mob-Drops ab. Da haben wir ja da unten eine extra Kiste eigentlich. Stimmt. Also Monster Mob-Drops. Mit der krassen Musik im Hintergrund. Da die Schaufelkamp. Da die Pfeile kommen wir gerade unten. Eimer. Irgendwie habe ich das Gefühl, es ist ein riesen Durcheinander. Wir Ja, sollten das ist vielleicht eine neue Kiste machen. Ja, das müssen wir wahrscheinlich sowieso mal. Und ich glaube, wir haben hier oben auch noch viel drin, wo auch unten reinkommt. Weißt du was, ich habe eine Idee. Ich nehme jetzt alle Eier und rühre sie da rein. Ah, Ich würde nicht ganz alle, aber zuerst noch die anderen zusammensammeln. Oh shit, das hat wieder, weißt du wie viel? Die hängen jetzt alle noch in der Ecke immer. Sollte ich vielleicht dort mal ein Feuer legen? Eine Essenskiste könnten wir machen. Yay! Vielleicht können wir mal unser Lager da vergrößern. Ein zweites Lager machen für Essen und. Wow, ich habe gerade. Wie viel sind dort gewesen? Was? Hühner? Es Nein, sind nicht so ich habe wahrscheinlich schon Hühner im Inventar gehabt, weil sonst hätte ich jetzt gerade 22 Hühner bekommen. Bratete, weil ich in der Ecke ein Feuer gelegt habe. Warte! Das kann irgendwie nicht sein. Doch, eigentlich schon. Theoretisch gesehen. Nein, das wäre, weißt du, wie viel gewesen dort? Ich Ja, habe nur stimmt 7 schon. Federn bekommen, das heisst, ja, keine Ahnung, ich weiß auch nicht. Weißt du, ich kill noch ein paar mehr. Und ich viel zu viel von denen. Eben, machen wir noch ein zweites Lagerhaus. Ein Lagerhaus? Ja. Was stellst du So wie dir das unter Lagerhaus vor? nebendran, im Raum nebendran. Hä? Wir haben so wie nebendran. Oder wenn wir ein richtiges Lagerhaus machen. Wir haben ja unten dran unseren Lagerraum. Ja eben, aber der ist ja für Gravel, Dirt, Cobblestone und Wood. Wood hätte ich zwar da noch. Cobblestone ist schon ziemlich voll, wenn ich da gerade sehe. Ja. Ich tu jetzt mal. Eben, Ey, ist die das sind ein Schwein. immer noch da in der Ecke. Wir haben immer noch so ein scheiß Schwein da drin. Was Ich tu mal nebendran, oder wenn wir jetzt wirklich, wenn wir ein richtiges Lagerhaus bauen, nochmal ein Häuschen, wo wir das Lager drin tun. Ich weiß nicht. Ich weiß nur, dass ich mich schon darauf freue, was die anderen bauen. Ich kann etwas Geiles bauen. Oh shit, das kann im Fall gleich sein. Ich habe jetzt schon 40 Hühner. Ja. Wir haben weißt du, wie viele hin. Aber schau, die killen nicht alle, gell? Jetzt ist das Feuerzeug kaputt gegangen. Was heisst da alle? Ich habe jetzt irgendwie noch über 3 Stacks Eier. Kann ich gerade wieder alle produzieren. Produziert. Er produziert Eier, man Scheiße. Ich produziere nicht Eier, ich produziere Hühner. Produziert Kinder. Was braucht man? Ah ja, genau, Eisen. Hast du eine Schaufel zufällig? In den Dings schon. Soll ich dir eine runterbringen? Eine abrühren, ja. Wo bist du? Rühren. Ja, ich muss sowieso da runter. So, neues Feuerzeug. Oh shit. Ich glaube, ich kill wirklich mal alle. Siehst du denn? Was? Siehst du denn? Was laberst du? Siehst du denn? Wieso sehe ich erst dann? Ja, weil das sollte eine Überraschung werden. Ah, voll stark. Eigentlich könnten wir die Türen hier wegnehmen. Welche Türen? Ups, jetzt habe ich gerade eins verbrannt. So, wir haben jetzt offiziell kein einziges Huhn mehr. Jetzt dann bald, wenn ich das noch verwünsche. Au! Okay, jetzt habe ich mich selber angezündet. Das Huhn will mich verarschen. Das bringt mich noch um. Ah, jetzt. So. Soll ich da die Mittelwand auch noch gerade wegnehmen? Was für eine Wand? Da, was willst du jetzt da genau machen? Ah, das Lager vergrößern. Ja. Okay. Also. Soll ich die Mittelwand Ja, wir können sie einfach länger machen, weißt du? Dann müssen wir einfach die Kiste dort noch schnell umändern. Nein, ich kann es jetzt da einfach weiter auf die Seite rausgehauen. Ich komme sonst mal auf die andere Seite da. Ist es ja. So, jetzt kommen wieder ein paar Hühner. Die sind ja urschnell. So. Jetzt ist es nicht mehr so übertrieben da rein. Okay, was ist jetzt da wollen? Wir können höher leben im Fall. Das ist dumm da dran, ich hätte es nicht gedacht. Ja und? Dann machen wir es halt... Aha. Wir können es eins tiefer machen und dafür weiter hindern. Ja, aber das sieht einfach... Ja egal, es sieht halt nicht so gut aus. Doch, wieso nicht? Ich hol mir mal... Du holst sonst mal ein paar Kisten. Ah, das ist jetzt Diamant... Kiste? Aha. Wie viel brauchen wir echt etwa? Haben wir da unten. Haben wir unten dran Kiste, wo Holz drin ist, oder? Ja, haben wir. Aber es hat da oben, glaube ich, soviel ich weiss, noch 3. Ja, es hat schon da oben schon noch gehabt, aber... Nur eine Frage. Okay, das langt nie. Wie viele Kisten soll ich machen? 6 Mal. Obwohl, das wären nur 3. Ja, das sollte etwa länger. Dort hinten sieht man noch nichts. Von da aus. Soll ich es dir mal geben? Ja, kannst du machen. Gut. Da haben wir ja nur zwei drin. Wie? Ich weiss, Das, Holz haben wir nicht so viel. Kabel. Ich denke, Oh, dann müssen wir da den Boden schwer noch aus denen auch machen, oder? Sonst sieht ich glaube, das scheiße den aus. zweiten Raum machen wir aus Cobblestone, oder? Wieso? Weil wir gerade von dem Überwegen genug haben. Ja, kennst du aus Cobblestone können wir auch Clean Stone und die Stone Brick Teiler machen. Ja, okay, stimmt. Wir haben glaube ich genug. Müssen sie einfach alle. Ich mach grad mal schnell. Da müssen wir noch Kohle haben, wenn man überhaupt noch braucht. Weil einfach sonst mal jeden offen. Ja, also ja, füllen. Ist ja egal. Mit Kohle meine ich. Ah, da hat's noch Hühnchen drin. Mach jetzt auch mal schnell da, obwohl es nicht schön aussieht, eine Essenskiste. Wie Essenskiste? Ja, die Nachricht hören wir gern. Ja, okay. Da tue ich jetzt auch alles Essen drin. Weißt du, was mache ich jetzt? Ich gehe mal schauen, was die machen. Nein, bitte nicht. Nichts ist nicht. Okay, man sieht noch nicht so viel. Dem Abel ist verdammt pervers sein. Ja, und ihr anderen auch nicht, gell? Wir haben gar nicht so viel Essen. Ich sehe nicht gerade. Das haben wir noch schauen, was ich ihnen da habe. Oh, Einfach so neben meinem Bett. Weißt du? Flasche umgeben von Essen im Schlaraffenland. You can only sleep at night. Okay, ich hab's gecheckt. Easy, dann können wir noch eine Ores-Kiste machen. Ja, aber willst du jetzt das nicht alles da oben machen, oder? Ja, nein, das können wir nachher wieder Ah. wegnehmen. Das ist nur mal als Übergang. Das kommt auch nicht rein. So. Steinziegel. Ah ja, was ich am Anfang noch am vergessen zu sagen. Die drei sind natürlich im Game Mode 1. Sonst könnten sie ja nicht so schön bauen. Du hast das gesagt, aber MP. Habe ich das gesagt? Jupp. Bist du dir sicher? Ich denke Nicht nur sicher, sondern 100% sicher. Ganz sicher. Nicht nur ganz sicher, sondern ganz, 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 ganz sicher. Aber ganz, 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 ja, ganz sicher. Du bist ein C, nicht C. Mhm. Okay. Kein Zombie ist gestorben. Wie viel Zeit haben wir noch? Mal schauen. Jetzt, ja. Wie weit sind ihr schon mit euren Bauten? Halb Knapp schnell. Hälfte. Die Hälfte? Knapp Mal in der Hälfte. Hälfte, Ich bin am ey. Boden, Mann. Ich bin mal Okay. am Ansatz vielleicht. Wie viel Zeit sind wir denn jetzt? Moment noch. Ja, jetzt sind wir ein bisschen über 10 Minuten. Easy. Was? Sonst machen wir einfach, können Sie die nächste Folge auch noch gerade dran arbeiten. Das wäre sowieso am gescheitsten. Ja, voll. Dann machen wir zwei Folgen draus. Und Ende nächste Folge können wir dann ein Zeugs anschauen. Okay. Aber nein, bitte nicht. Sauber ist verdammt pervers. Stimmt's aber? Voll nicht. Du nicht pervers, ist okay. Stufe, kommst du mal da hin? Bin auf dem Weg gegangen. Bin gerade einfach in der Monsterfarm, in der Ich weiss XP-Farm unten. nicht, wie wir das da machen wollen. Ah, ein Dings könnte man dort hin tun, genau. Wie sind die schon wieder gegangen? So. Nein. Okay. So. Und dann da auch. Und da auch. Dort. Das sehe ich gerade nicht. Ah, doch, das Ah, Moment jetzt. Müssen wir es jetzt... Ah ja, stimmt, wir müssen es noch eins tiefer machen. Einfach alle Kisten eins versetzt, aber würde ich sagen. Dann muss das aber auch nochmal weg so. Also da muss es nochmal eins tiefer, oder? Ja, also der Boden ist in dem Fall da unten. Ja, genau. Hast du eine Schaufel dabei? Ja, ja, habe ich. Kannst du die Okay, Erde passt. wegmachen? Müssen selber. Das Arschloch. Fail. Was machen ihr wieder? Nicht. Nicht. Was? Was hast du gemacht? Creeper ist mitten einfach in unserem Tunnel gestanden, also in unserer Leiter. Oh. Aber er hat dir jetzt etwas kaputt gemacht. Ja, wahrscheinlich schon. Er ist einfach... Warte, komm. Oh nein, nein, nein. Oh, ja, ich seh's. Hast du das Zeug geholt? Ja, ich glaube schon alles. Aber ist Nein, unsere Monsterfall ist aufgesprengt. Ohne Scheiß. Und es kommt ein Creeper. Okay, jetzt ist er. Ich tue jetzt einfach nachher jedes Loch mit Dirt, Ich schiesse ihn auch ab. mit Erde zudecken. Er ist tot. Der Creeper ist sowieso schon tot gewesen. Ja, aber es war noch ein zweiter Tag, weißt du. Ich mache jetzt auch wieder so die Wand zu. Kann ich noch eine Leiter bekommen? Hast du noch Leiter? Ja, eine. Oh. Ja. Aber jetzt ist noch eine Kiste. Hast du Dirt? Ja. Gibst du es mir? Was sollen wir dazu machen, meinst du? Ja, ich tue alles jetzt so. Genau so in so Löcher, die Creeper noch stehen. Aber weißt du, das ist noch, vielleicht noch das Problem. Wie kommen wir jetzt da rauf? Fuck. Wenn man so, du halt schnell da eine kleine Leiter mit Dirt machen, wo da. Checkst du, was ich meine? Gib mir so schnell das Ding. Ja. Die Erde. Moment. Will ich Was willst du? Erde? Ich habe keine Erde mehr, ich habe nur noch Kobbel. Ja, dann gib mal den Kobbel. Ja, die Erde wäre jetzt gescheit gewesen. Ja, ich habe jetzt alles verbraucht. Ja, ist genug. Ist das alles? Ja. Hm. Du jetzt einfach. Was? Auch so ein Steg jetzt schnell. Ja, okay. Soll ich schnell go Leiter holen? Machen. Hm? Ja, wir haben da oben noch. Ja, eben. Oh, aber ja, die Folge wäre jetzt vorbei. Also, die machen die mal fertig. In dem Fall machen wir in der nächsten Folge dann weiter. Tschüss. Tschüss. Tschüss.